Finden Sie einen Weg in den alten Tempel. Ja, da schau her. Der stolze Karl und der Tempel der Nazis. Indiana Jones lässt grüßen. Und das ist das Empfangskomitee. Alter. Da sind noch ein paar. Okay, ich hab's. Sonst noch jemand? Keiner mehr. Aber ich hab einiges abgekriegt. Und wir sind jetzt übrigens in Agatha. In der unterirdischen Stadt. Und da schneit's sogar. Bei uns in Bayern nicht. Da gibt's keinen Schnee. Granaten brauch ich nicht. Ein Flammenwerfer. Ich hab im Moment noch einen Panzerschreck mit voller Munition. Den behalte ich mir. Warte mal, kurz durchladen. Meistens gesünder. Was ist da los? Schau dir das an. Alter, geh vira. Ich hab dich erspäht. Mal in Deckung gehen. Baby, bleib stehen. Ich möchte ein Date mit dir. Ein Date des Todes. Sie steht noch. Jetzt nimmer. Die steht ja immer noch. Alter, geh vira. Oh. Das meine ich war ein Facelifting. Schau dir das an. Die haben wir hingerichtet. So, Mädels, haben wir noch Medikits? Ich könnt noch ein paar vertragen. Scheinbar nimmer. Ich schau mal da rein. Ja, was ist denn das da? Da sind's! Feuer frei! Eine Granate! Oh, Baby! Oh, Baby! Die hat sich umgelegt, schön. Da links. Das war eindeutig ein Volltreffer. Das waren alle drei zusammen, gell? Alle umgelegt. Ja, was ist denn das da? Das ist die Klingel. Grüß Gott, Buam. Ich bin's, der Karl. Möcht mich vorstellen. Allerdings keiner daheim, ha? Ja, was ist denn das da? Ein Alpenhorn. Und da haben wir eine Molly. Vielleicht sollte man speichern, ha? Das ist ja meistens die bessere Entscheidung. Wer schießt? Das seh ich doch schon. Die Nazis sind noch ab. So, du Lump. Hol du mich runter. So, bin ich blöd, ha? So, in die Schnauze. Jetzt, glaub ich, hat er die Schnauze voll, oder? Eindeutig. Und da haben wir ein bisschen Munition. Und Pokale. Schau dir das an. Goldpokale. Ja, was ist denn das da? Weg das, umgelegt. Was sagt er? Aktivieren Sie den Fahrstuhl. Was denn für ein Fahrstuhl? Jetzt einmal muss ich die Nazis deaktivieren. Moment. Medikit. Er sagt zu mir, Fahrstuhl aktivieren. Welcher Fahrstuhl? Ach, der da. Und der führt nach unten. Oh, schau dir das an. Da waren die Nazis mal wieder dekorativ. Oh. Oh Gott, mein Virenprogramm. Halt bloß die Schnauze. Bin im Moment im Einsatz. Jetzt bin ich Überschütze. Jetzt komm ich, Baby. Geht mir aus dem Weg. Oh. Vor Begeisterung hat sich's umgehaut. Hey, Granaten. Gleich mal umschalten. Und da haben wir einen Karabiner. Oh, mit voller Munition. Sehr gut. Ja, was ist denn das da? Das ist aus Gold. Korl nimmt's mit. Da werd ich reich. Oh Gott. Wer war das? Oh, da brennt was. Alter. Baby, mit mir net, gell? Oh. Ja, gesessen. Hab ich getroffen, hä? Weiß ich gar net. Zumindest springt keiner mehr rum. Okay, geh weiter. Baby, du hast den falschen Zeitpunkt ausgesucht. Einen ganz schlechten. Moment, eine Granate, bitteschön. Zeig dir, wie ich rennen kann. Hey, die andere kann sogar fliegen. War der Pfosten. Und das war die Überzeugung. Todsicher. Vielleicht nehmen wir mal den Ballermann, ha? Zur Abwechslung. Weil sonst haben wir immer den gleichen. Jetzt bin ich genau in der Mitte. Jetzt werden sie mich wahrscheinlich gleich umzingeln, pass auf. Aktivieren. Ja, wie jetzt? Benutzen Sie den Fahrstuhl. Ja, gut. Das heißt, ich muss wieder rundum sprinten. Allerdings kann ich mit dem Korl net lang sprinten, gell? Auch wenn er ein Übersoldat ist. Ewig lang sprinten kann er trotzdem net. Da geht ihm ziemlich schnell die Puste aus. Aber wir sind schon da. Seht das? Und ich sollte mal wieder zwischenspeichern. Und ich muss immer noch den Weg in den Tempel finden. Ja, was ist denn das da? Sag mal, brauchst du eine Granate, ha? Du Luder. Jetzt, Mann, hat's die Schnauze voll, oder? Und zwar gestrichen. Ja, was ist denn das da? Eine Trommel, ha? Etwas Munition. Und der Weg zum Tempel führt dort oben, ha? Ist das schon der Tempel? Ja, wer ist das da? Net nochmal, gell? Ich brauch keine Gesellschaft heut. Wow, schau mal das an. Geil. Oh. Ja, sag mal, hey, Gottes Willen. Die schmeißen mir ein Regal noch. Wer war das? Du, ha? Aber mit dir. Um Gottes Willen. Eindeutig überzeugt. Seht das? Da liegt er, der Lump. bin ich mal gespannt. Wo ist denn dieser Tempel? Alter, die kemmen nummer. Bleibt draußen, Buam. Geschlossene Gesellschaft. So, wo kemmen die alle her? Gott. Aber jetzt, Freunde, jetzt komm ich. Ich glaub, er ist tot, oder? Ein bissel übertrieben. Okay, was haben wir noch? Ich könnt eigentlich noch ein paar Granaten vertragen. Ehrlich gesagt. Da sparen se ein bissel. Ja, was ist denn das da? Ja, wie wär's denn mit einer Granate, ha? Erst einmal den da. Und dann Feuer frei. Am besten zwei. Hey, du Hund, du. War der erste. Ja, sag einmal. Ja, sag mal, spinnt es? Die haben zu viele Granaten. Schon wieder. Wer ist das? Ich geh in Deckung. Hey, Freundl, nicht nochmal. Ja, da haben wir noch mehrere. Dann gibt's eine Granate zur Verdauung. So, Freunde, jetzt komm ich. Und zwar wieder mal als Überschütze. Jetzt brauch ich grad noch Gegner. Ja, wie, jetzt keiner mehr da. Oh Gott. Sehr schön. Er möcht mich umzingeln. Ja, noch einer. Der lebt noch, ha? Oh, jetzt brennt er. Wer ballert jetzt wieder? Ja, sag einmal. Was? Ach so, da draußen. Ja, sag einmal. Ich nemm jetzt einmal. Wer ist das da? Kein Schwein mehr da. In den Schädel. Ja gut, sie liegen alle. Ja, was ist denn das da? Eine Quelle. Ein Jungbrunnen, ha? Und da haben wir, wow, schau dir das an. Das heißt ja meistens nix Guts, gell? Ich glaub, ich tausch einmal. Befürchte, es steht ein Bossfight da, ha? Kann das sein?